Halo, guten Abend, dobro večer i dobrodošli u još jednu novu video lekciju. U ovoj video lekciji naći ćemo se sa dve drugarice u prodavnici. Dakle, da vidimo šta jednoj stoji dobro, šta drugoj stoji dobro, da li voli kožne čizme ili sportske patike. Dakle, shopping. Dakle, Anna. Hey Anna, schau mal, was ich hier gefunden habe. Anna, pogledaj, baci pogled šta sam ovde pronašla. Schau mal, was ich hier gefunden habe. Also, sie hat etwas gefunden. Nešto je pronašla. Was hat sie gefunden? Šta je pronašla? Odnosno, Anna pita, was hast du gefunden? Šta si pronašla? Finden, je li tako? Naći, finden, i habe etwas gefunden. Nešto sam pronašla. Schau mal, was ich gefunden habe. Pogledaj šta sam pronašla. Eine schwarze Winterjacke. Jednu crnu zimsku jaknu. Eine schwarze Winterjacke. Genauso eine Jacke habe ich gesucht. Baš sam tražila jaknu. Kakva koincidencija. Genauso eine Jacke habe ich gesucht. Also, was hast du gesucht? Šta si tražila? Oda, was hat sie gesucht? Šta je tražila? Sie hat eine Winterjacke gesucht. Tražila je jaknu. Und ich suche eine Winterjacke auch. I meni treba jakna. Dakle, hast du eine Jacke gesucht? Pita je Anna. Ja, toll. Die Jacke steht dir gut. Super. Jakna ti odlično stoji, odnosno dobro ti stoji. Die Jacke steht dir gut. Steht sie mir gut? Da li mi dobro stoji? Steht sie mir gut? Ja, sie steht toll. Sie steht dir toll. Odlično ti stoji. Die Jacke steht dir toll. Steht dir die Jacke gut? Da li ti jakna dobro stoji? Ili steht mir die Jacke gut? Da li jakna meni dobro stoji? Ona kaže, die Jacke steht dir gut, jakna ti dobro stoji, a ona se slaže sa tim i kaže, finde ich auch. Bukvalno i ja to također nalazim, ja nalazim da je to istina. Finde ich auch. Dakle, kad hoćete da se složite sa nečim što je neko pre vas rekao, možete reći ich stimme zu, slažem se, ich stimme zu, ili finde ich auch, finde ich auch. Odnosno, ich finde das dir die Jacke gut steht. Nalazim, smatram, mislim da ti jakna dobro stoji. Ich finde, ich glaube oder ich denke, dass dir die Jacke gut steht. Znači, pazite na red reči, naravno. Das dir die Jacke gut steht. Glagol na kraju. Außerdem hat sie genügend Taschen und hält warm. Znači, sad je našla još nekih karakteristika za jaknu, zašto je odgovara. Außerdem, pored toga, hat sie, misli na jaknu, hat die Jacke, genügend Taschen, dovoljno džepova, genügend Taschen, und hält warm, i bukvalno drži toplo, mi tako kažemo, die Jacke hält warm, ili die Schuhe halten warm, a cipele drže toplo, množina. Dakle, u pitanju je glagol halten, držati, stati, halt, stoji. I nepravilan je glagol, dakle, halte, hältst, hält, halten, haltet, halten. I onda smo za jaknu koristili ovaj oblik, die Jacke hält warm, a za cipele ovaj oblik, die Schuhe halten warm. Ich glaube, die nehme ich. Mislim da ću je uzeti. Dakle, ich glaube, di, misli na jaknu, nehme ich, uzimam ja. Dakle, ich glaube, di nehme ich, odnosno, ich will die Jacke kaufen. Kupit ću jaknu. Ich werde die Jacke kaufen. Nimmst du die Jacke? Dakle, najčešće koristimo taj glagol nehmen. Umjesto kažemo kupit ću je, kažemo uzet ću je. Nimmst du die Jacke? Možemo prevesti uzimaš li jaknu, odnosno kupuješ li jaknu. Nimmst du die Jacke? Ja, ich nehme. Ich nehme die Jacke. Ich nehme sie. Warum nimmst du diese Jacke?
Pa naravno moramo da pazimo na ovaj glagol nemen, da je on nepravilan. Ich nehme die Jacke. Warum nimmst du die Jacke? Dakle, nehme, nimmst, nimmt. Warum nimmst du diese Jacke? Što je uzimaš? Pa šta je rekla? Ich nehme die Jacke, weil sie warm hält. Drži toplo. Ich nehme die Jacke, weil sie warm hält. Hast du das letzte Jahr eine ähnliche genommen? Jesi li prošle godine jednu sličnu jaknu uzela, odnosno kupila? Dakle, glagol nehmen, perfekat genomen. Hast du das letzte Jahr eine ähnliche genomen, jednu sličnu uzela? Letztes Jahr habe ich eine andere genomen. Prošle godine sam jednu drugu uzela. Letztes Jahr habe ich eine andere genomen. Ili eine verschiedene jacke, ili jednu različitu, drugačiju. Dakle, imamo ähnlich, sličan, andere, drugi, verschieden, različit. Letztes Jahr habe eine verschiedene jacke genommen. Und letzten Monat habe ich eine verschiedene jacke genommen auch. I prošlog meseca sam uzela jednu drugačiju jaknu. Pazite na letztes Jahr, sa s, pošto je das Jahr, srednjeg roda, letztes Jahr, ali u pitanju je akuzativ, pošto je monat, der Monat, letzten Monat habe ich eine verschiedene Jacke genommen. Letztes Jahr, letzten Monat, letzte Woche. Letzten Monat habe ich eine verschiedene Jacke genommen. Wirst du nächste Woche neue Stiefel kaufen? Sad imamo nächste Woche, šta ćeš da radiš da kupiš nove čizme? Da li ćeš sljedeće nedelje kupiti nove čizme? Wirst du nächste Woche neue Stiefel kaufen? Stiefel. Warte mal noch, was ist denn mit dieser Jacke hier? Čekaj malo, a šta s ovom jaknom ovde? Was ist denn mit dieser Jacke hier? Znači, die Jacke, imenica ženskog roda, mit dieser Jacke. Was ist denn mit dieser Jacke hier? Znači, našla još neku da se dopada. Die ist zwar grau, aber ich denke, dass sie noch besser zu deiner blauen Jeans passen wird. Ona je grau, siva, ali ja mislim da će ona još bolje, da bi se ona još bolje slagala sa tvojim plavim farmerkama. Dakle, die Jacke würde besser zu deiner blauen Jeans passen. Znači, würde. Ona, die Jacke würde passen. Jakna bi se slagala zu deiner blauen Jeans. Znači, malo prije smo rekli da se slažemo i stimme zu, pa smo rekli finde ich auch, ili samo stimmt. Stimmt. Du hast recht. Upravo si. Du hast recht. Finde ich auch. Du hast recht. Die gefällt mir auch ganz gut. Die, misliš na tu jaknu, die Jacke, gefällt mir auch ganz gut. I ta jakna mi se veoma dopada. Die Jacke gefällt mir auch ganz gut. Gefällt dir die Jacke? Sviđa ti se jakna? Gefällt dir die Jacke? Gefallen dir die Stiefel? A sviđaju ti se čizme? Gefallen dir die Stiefel? Dakle, stalno pričamo o tom glagolu gefallen, kad ti se sviđa nešto što u jednini, gefällt dir. Kad ti se sviđa nešto što množini, gefallen dir. Mir haben die Stiefel gefallen, aber mir hat nicht die Jacke gefallen. Sad imamo taj isti gefallen u perfektu. Pa sad on se ne menja, on je ostao gefallen, ali šta menjamo? Menjamo pomoćni glagol. Kad su Stiefel, onda je haben. Mir haben die Stiefel gefallen. Svidjeli su mi se čizme, aber mir hat nicht die Jacke gefallen, ali mi se nije svidjela jakna. Dakle, die Stiefel haben mir gefallen, die Jacke hat mir nicht gefallen. Mir gefällt die Jacke, obwohl sie nicht warm hält. I sad, naravno, mi nekad i kupujemo stvari, iako nas možda malo i žuljaju čizme, i jakna mi se mnogo sviđa, ali nije topla, ali nema veze. Kupit ću je. Mir gefällt die Jacke, sviđa mi se jakna, obwohl sie nicht warm hält. Iako ona ne drži toplo. Obwohl, pa glagol na kraju. Obwohl sie nicht warm hält,
Gefällt mir die Jacke. Mir hat die Jacke gefallen, obwohl meinem Mann sie nicht gefallen hat. Meni se svidjela jakna, iako se mom mužu nije svidjela jakna. Dakle, mir, meni, a mom mužu, meinem Mann. Dakle, pazite, nije mein Mann, to je moj muž. Ali kome od, nam treba dativ, muški rod, meinem Mann hat die Jacke nicht gefallen. Aber mir hat die Jacke gefallen. Okay. Ihm gefallen die Stiefel, weil sie Leder sind. Ihm, njemu, odnosno meinem Mann, mom mužu, gefallen die Stiefel, se sviđaju čizme, jer su kožne. Mir gefallen die Stiefel und meinem Mann gefallen die Stiefel, odnosno ihm gefallen die Stiefel. Warum gefallen ihm die Stiefel? Što mu se sviđaju? Warum gefallen ihm die Stiefel? Weil sie Leder sind. Jer su kožne, weil sie Leder sind. Dazu kann ich sogar meine weißen Turnschuhe anziehen. Dazu, usto jaknu, dazu kann ich sogar meine weißen Turnschuhe anziehen. Usto mogu čak i moje bele patike da obučem. Turnschuhe, patike anziehen, obući. Anziehen, obući. Ausziehen, skinuti. Perfekt, odnosno Partizip 2, angezogen, ausgezogen. Dakle, ich habe meine Turnschuhe angezogen und ich habe meine Turnschuhe ausgezogen. Trägst du oft deine weiße Turnschuhe? Da li često nosiš svoje bele patike? Glagol tragen, nositi. Trägst du oft, nepravilan glagol, kao halten, hältst, tragen, trägst. Trägst du oft deine weiße Turnschuhe? Ziehst du oft deine weiße Turnschuhe an? Drugi način da kažemo, oblačiš li često tvoje bele patike? Dakle, pazimo na ovaj anziehen, kreće ziehst, a završava an, to što je glagol sa razvojnim prefiksom. Dakle, trägst du oft deine weiße Turnschuhe oder ziehst du oft deine weiße Turnschuhe an? Ovo isto pitanje. Stavit ćemo upitnik. Ne treba nam veliko, a? Okay. Er hat die Turnschuhe angezogen. On je obukao patike. Dakle, rekli smo anziehen, perfekt, angezogen. Er hat die Turnschuhe angezogen. Ili, ich muss die Stiefel tragen, weil es regnet. A ja moram da nosim čizme. Što? Pa pada kiša. Ich muss die Stiefel tragen, weil es regnet. Oder ich muss meine Gummistiefel anziehen, weil es regnet. Moram da obujem svoje gumene čizme, jer pada kiša. Ich muss meine Gummistiefel anziehen, weil es regnet. U prošlom vremenu ta rečenica bi glasila Ich musste meine Stiefel anziehen, weil es geregnet hat. Morao sam da obučem gumištifel ili štifel, jer je padala kiša. Ich musste, dakle, preterit od mus, ich musste meine Stiefel anziehen. Warum? Weil es geregnet hat. Muss ich die Stiefel anziehen? Oder ich kann in Schuhe gehen. Moram li da obujem čizme ili mogu da idem u cipela? Er hat die Jacke angezogen. On je obukao jaknu. Er hat die Jacke angezogen. Ili možemo reći er hat die Jacke getragen. Nosio jaknu. Er hat die Jacke getragen. Obwohl es warm war. Iako je bilo toplo, on je nosio jaknu. Er hat die Jacke getragen, obwohl es warm war. Iako je bilo toplo. Ich kann es nicht verstehen. Pa ja to ne mogu da razumem. Ich kann es nicht verstehen. Das ist meine Lieblingsjacke und deswegen trage ich sie oft. Die ganze Zeit. Ima. Ovo mi je omiljena jakna i zbog toga je nosim često, sve vrijeme, uvek. Oft, die ganze Zeit, ima, trage ich diese Jacke, weil sie meine Lieblingsjacke ist. Das sind echt meine Lieblingsschuhe. Ovo su moje Lieblingsschuhe, ovo su mi omiljene cipele, Lieblingsschuhe. Grau und schwarz passen eigentlich zu allen Kleidern. Sivo i crno se zapravo slažu sa svom odećom.
Grau und Schwarz passen zu plus Datumlogene zu allen Kleidern. Znači dobili smo na Kleider, na odeću. Passen zu allen Kleidern. Wichtig ist natürlich auch, ob die Jacke richtig warm hält. Aber opet se vraćamo na to, da li je tople ili ne. Wichtig ist, važno je natürlich, naravno, ob die Jacke richtig warm hält. Da li jakna zapravo drži toplo. Ob, zavisna rečenica, ob die Jacke warm hält. Hast du schon was Schönes entdeckt? Sada pita u drugoj, si ti nešto zanimljivo našla u prodavnici, otkrila, entdecken. Was, hast du schon was Schönes ili etwas Schönes entdeckt? Si ti nešto otkrila novo? Ist es wichtig, ob die Stiefel warm hält? Ist es wichtig, ob ich alle Verben weiß? Dobro, ovo sam vam pisala zbog ovog ob. Da naučimo, znači, da li je važno, da li? Ovo drugo, da li je ob. A prvo, da li je neki glagol koji god je u pitanju. Znači, da li je važno, ovdje je glagol biti. Ist es wichtig, da li su čizme tople, a da li je važno da znam sve glagole? Ist es wichtig, ob ich alle Verben weiß? Da moram da znam sve glagole. Dakle, alles, kada stoji samo, znači sve. Zum Beispiel, ich habe alles gegessen. Sve sam pojao. Ale, kad stoji samo, znači svi. Alle sind gekommen. Svi su došli. Alle sind gekommen. Svi glagoli, svi ljudi, sve stvari, onda stavljamo alle. Alle verben. Sve glagole. Dakle, es ist wichtig, dass Sie alle verben wissen. Važno je da znate sve glagole. Ili u drugom licu, dass du alle verben weißt. E sad se vraćam na ono njeno pitanje, hast du etwas Schönes entdeckt? Jesi otkrila nešto lepo? Ona kaže, ja, zwei Sachen haben mir gut gefallen. Dve stvari su mi se baš veoma svidjele. Zwei Sachen haben mir gefallen. Das grüne T-shirt hier mit der Schrift drauf und der gelbe Pullover mit der Kapuze da drüben. Sieht auch gut aus. Jumper sa mit der Kapuze, ti kapuce, kapuljača, da drüben. Tamo. Izgleda dobro. Sieht gut aus. Ich mag meine Kleidung eher bequem und bunt. Das weißt du ja. Znači ona voli bequem, udobnu odeću i bunt, šarenu odeću. Du hast viele Freizeit und deshalb gehe ich gerne mit dir einkaufen. Ti imaš baš dosta slobodnog vremena i zbog toga idem sa tobom rado u kupovinu. Du hast viel Freizeit und deshalb, i za deshalb stavljamo glagol. Gehe ich gerne mit dir einkaufen. Und sie hat auch ein gutes Auge für Sonderangebote. Ima dobro oko za sniženja, odnosno da vidi gdje su sniženja, kad su sniženja. Sie hat ein gutes Auge für Sonderangebote und deshalb gehe ich gerne mit ihr einkaufen. I zbog toga volim da idem s njom u kupovinu, naravno mit ihr sa njom. Mit ihm bi bilo sa njim. Findest du, dass der Pullover mit der Kapuze gut ansieht? Da li ti misliš, da li ti nalaziš da džemper sa kapuljačom dobro izgleda? Findest du, dass der Pullover mit der Kapuze gut ansieht? Dieser Pullover sieht gut aus. Baš dobro izgleda. Dieser Pullover sieht gut aus. Ich habe ihn gekauft, weil gut aussieht. Kupila sam ga jer dobro izgleda. Ich habe ihn, njega. Znači muški rod, akuzativ. Ich habe ihn gekauft, warum? Weil gut aussieht. Jer dobro izgleda. Ich habe ihn gekauft, weil gut ausgesehen hat. Kupio sam ga jer je dobro izgledao. Znači u prošlom vremenu. Ich habe ihn gekauft, weil gut ausgesehen hat. Du hast ein gutes Auge für Sonderangebote. Und deshalb gehe ich so gerne mit dir einkaufen. Znači imaš dobro oko, rekli smo, du hast ein gutes Auge für Sonderangebote und deshalb gehe ich so gerne mit dir einkaufen. Dankeschön. Mit dir einzukaufen macht mir auch richtig Spaß. Hvala i sa tobom kupovina pričinjava zadovoljstvo. Mit dir einzukaufen macht mir auch richtig Spaß. Du hast einen guten Geschmack. Imaš dobar ukus. Du hast einen guten Geschmack. Eto. Nadam se da vam se svidao. Meni se svidao ovaj tekst. Odličan je. Naučite ga.
Wir lieben uns. Auf Wiedersehen.